Hallo, ich bin Annika Klappert, evangelische Studierendenpfarrerin hier in Münster. Noch. Ein Bibelvers, der für mich selbst sehr wichtig geworden ist in meinem Leben, ist Psalm 1, Vers 3. Der ist wie ein Baum gepflanzt an Wasserbächen, der seine Frucht bringt zu seiner Zeit und seine Blätter verwelken nicht. Das drückt für mich sehr schön aus, was ich mir wünsche, als Mensch, als Pfarrerin, immer an der Quelle zu bleiben, zu Gott, nach dem Sinn des Lebens zu fragen, Antworten zu suchen für mich und auch andere Menschen darin zu unterstützen, diese Quelle zu finden, die ihnen Kraft gibt und Halt gibt im Leben. Und so mit den Jahreszeiten, manchmal ist es auch Herbst und Winter, aber dann auch wieder Frühling, dann kommen neue Blüten, dass ich Menschen einfach in ihrem eigenen Wachsen und Gedeihen begleiten kann und sie vielleicht ein Stück ihres Wegs begleiten kann. Ein Raum, der für mich hier in den letzten Jahren wichtig geworden ist, ist auf jeden Fall die Johanneskapelle schräg gegenüber. Da gucke ich quasi aus meinem Bürofenster drauf und ist ja in den letzten Jahren auch sehr aufwendig mal renoviert worden. Ist einfach ein wunderschöner Raum. Kann ich nur jeden einladen, dort mal hinzugehen, wenn ihr da noch nicht wart. Da kann man sich prima mal im Trubel des Alltags einfach hinsetzen, ein bisschen Ruhe und Kraft tanken. Und wir haben auch schon viele schöne ESG-Veranstaltungen darin gemacht, zum Beispiel ESG-Gebete, Schriftmeditation oder auch ein Konzert von unserem Gospel Community hat da mal stattgefunden. Also den Raum kann man ganz vielfältig nutzen, alleine und auch in Gemeinschaft. Das finde ich klasse. Ich werde auf jeden Fall mitnehmen eine Tasse, die ich in Berlin gekauft habe nach einem Konzert einer Künstlerin, die ich sehr verehre. Tori Amos heißt die, kommt aus den USA. Und auf dieser Tasse steht ein Spruch, den ich richtig gut finde. Und zwar, perhaps the answer to the question lies in the question. Und das fand ich damals sehr deep. Finde auch heute immer noch, dass dieser Satz eigentlich gut beschreibt, was wir auch an der Universität tun, in der Theologie, dass wir einfach nicht aufhören sollten zu fragen und auch den Fragen vielleicht manchmal mehr Bedeutung zumessen, als darauf auf jede Frage immer sofort eine Antwort zu wissen.